So, morgen geht's los. Red Bull Romaniax 221 in der Silberklasse. Wir sind schon recht gespannt. Und ja, schauen wir, was da geht. Das erste Mal. Und ja, Motorrad Husqvarna TE 250 i 2020er Baujahr. Und ja, 66 Stand, vorwerkmäßig, NZZ Umbau. Und ja, das funktioniert eigentlich ganz gut. Bin recht zufrieden damit. Unsere Bremsarmaturen haben wir mit Draht gesichert. Einfach, dass das nicht passieren kann, dass man einen Splint verliert im Gelände. Das ist einfach so Sicherheitsreifen. Metzeler 60 Extreme, super soft, also der ganz weiche. Das ist eigentlich ein Reifen, was mir wirklich gut taugt, weil er nicht nur weich ist, sondern er ist auch von der Lebensdauer her ist er wirklich super. Und vorne denselben, auch Metzeler 60 Extreme. Das ist eigentlich also X-Grip, super soft, schön weich. Müsste eigentlich ganz gut hinhauen. Also habe ich eigentlich immer dran beim Hard-Enduro fahren und da war ich noch nie Probleme gehabt. Sitzbank ist auch andere drauf, die ist einfach ein bisschen mehr Grip, wenn es gatschig ist. Was haben wir noch? Ja, Zusatzlüfter ist sowieso ganz wichtig, weil sonst kocht er die sowieso sofort. Da könnte man so ein kleines provisorisches Tafel laufen, weil wir trotzdem nicht auf der Straße unterwegs sind. Auch. GPS haben wir Garmin Oregon 750T, super großer Display und hoffentlich gut zum Sehen bei der Navigation. Das haben wir noch gesichert da mit einem Schnirl und einem Karabiner, dass das einfach falls es runterfliegt, dass es nicht gleich dahin ist. Was haben wir noch? Ja, Lichtmasken, das ist eine Leihgabe beim Hinterdorfer Mandi. Das ist nicht meine, aber ich habe leider nur so Blecherennen und ein Licht ist trotzdem nicht schlecht. Da haben wir noch ein paar Ersatzteile versteckt, das ist zum Beispiel da vorne. Da haben wir einen Schalthöhe im Kühler, Kupplungshöhe hinten drinnen im Luftfilterkasten. Haben wir da noch einen Kühlerschlauch und einen Bremshöhe.